In diesem Video ist der Himmel nicht blau, sieht es nach gutem Wetter aus, regnet es überhaupt nicht, stehen auch kaum Berge rum, kommt der Wetterlieferant, sind wir gut geschützt, ist eine Gabel im Spiel, steht eine Tür offen und bin ich ruhig. Hallo zusammen, hier ist Kai von Travel Camping Living. Alles verbaut. Klokassette, Strom abgestellt, Kennzeichen dabei, wir sind parat. Und genau deshalb geht's jetzt los. Die zwei sitzen auch schon, wir sind vollzählig, Abflug. Nach einer Woche mit schönem Wetter, typisch Freitag, schlechte Wetter ist gekommen, Gewitterfront von West nach Ost. Hier ist er schon durch, ich hoffe, da wo wir jetzt hinfahren, ist sie dann auch weg oder kommt das gar nicht hin? Wir fahren ein Stückchen tiefer in die Alpen und am schlimmsten ist es eigentlich an den Alpen entlang. Schwülwarme 19 Grad begleiten uns erstmal und wir fahren jetzt ein Stück. Heute geht es an den Gigawald-Stausee und wir treffen uns mit zwei Pappnasen dort. Also mit Kumpels unterwegs. Zu dem Stausee wollte ich schon mal mit Jens. Damals mussten wir abbrechen, weil ich glaube schon Wintersperre war, schon ganz schön lange her. Und diesmal müsste das aber funktionieren, denn die Vorhut ist schon da. Und wir fahren jetzt noch 1,5 Stunden und sind dann hoffentlich pünktlich wie angekündigt um 20 Uhr vor Ort. Wir erreichen die Autobahn, es ist Ende Juni und es ist scheiß viel los. Schon aus Zürich raus hat es ewig gedauert. Und so ein bisschen befürchtet hatte ich es ja, dass jetzt hier auch noch Stau ist. Das war es dann wohl mit 20 Uhr Ankunft. Tja, läuft wieder, freie Fahrt für uns. Der Co-Pilot hat das kurz geregelt. Jetzt sind wir wieder on track für knapp nach 20 Uhr. Ich habe so ein bisschen das Gefühl, dass wir Richtung schlechtes Wetter fahren. Ob das gut kommt, bin gespannt. Ja, ich glaube, ich kann vermelden, es regnet und sieht weiterhin nicht wirklich gut aus vorne raus. Hinten ein bisschen besser. Hinten haben wir Helligkeit, vorne Schwärze. Bad Ragaz, wir fahren ab, wurden jetzt schon mehrfach geblitzt vom Gewitter, das in die Richtung zieht. Und wir fahren in die Richtung, also ein bisschen Hoffnung besteht noch, dass es besser wird. Ja, ziemlich runtergeschifft, wenn man sich so die Pfützen und die Wasserlachen anschaut, die hier durch die Gegend fließen. Kaum ein Mensch auf der Straße. Wir kommen hier super durch, verlassen jetzt Bad Ragaz und fahren den Berg hier hoch. Also im Prinzip den, auf den wir hier gerade zueiern. Das wird jetzt nochmal steile Geschichte. Pfäfers erreicht. Jetzt dürfte es dann gleich vorbei sein mit steil bergauf. Etwas gemächlicher zu und her gehen, aber es sind noch 20 Kilometer. Also eine ganze Gurkerei. 15 Grad nur noch. Also bisher wird das noch nicht weniger mit dem Regen. Hoffentlich hat es Jürgen noch nicht weggeschwemmt da oben. Und hier rechts habe ich auch schon mal genächtigt. Und zwar ziemlich bei ähnlichem Wetter. Und auch bei schlechtem Wetter sieht das einfach mal sehr geil aus. Türkis geht auch bei Regen. Jetzt fahren wir hier noch ein bisschen durch eine enge Schlucht. Rechts der Wildbach und geradeaus Grau und Regen. Ja, schon hier rechts los. Wenn ihr mal da nicht versumpft, hä? Gott, ach Gott, mit Zelt und allem. Ja, euch wird es aber gut volllaufen heute. Das, was wir da gerade rechts gesehen haben, das ist der Platz, den Jens damals zu Fuß kurz erkundet hatte. Er hätte nicht gedacht, dass sich da wirklich mal Camper hinstellen, weil klar, möglich ist es, aber so lauschig hier an der Straße ist das nun wirklich nicht und eben bei Regen. Jo, gucken wir mal, wo wir enden, ne? Wir sind in Vettis, wenn man das so ausspricht. Hier geht es auch Richtung Kunkels. Navi sagt, wir müssen hier links. Nicht viel los im Dorf. Das hier ist wohl die größte, verwirrendste Kreuzung, die man hier so kennt. Wir fahren Richtung Gigawald. Offen steht da, das ist schon mal nicht ganz schlecht, denn letztes Mal war zu. Also, gucken wir mal, was kommt.
Und bergauf kommt auch dazu. Einspurige Straßenführung, starker Regen, Zottel ist wieder sauber, 15 Grad und hoffentlich kommt keiner von oben. Was für ein Dreckswetter. Wie ihr seht, übermäßig breit sollte man auch nicht sein. Es gibt zwar gut Ausweichstellen hier, aber ja, ein Teil integrierter passt doch schon noch durch, aber mehr als 47 vielleicht besser nicht. Und aufgrund des schlechten Wetters hoffe ich einfach mal, dass nichts los ist. Und das zieht sich enorm. Das sind vom Dorf raus bestimmt 6 Kilometer. Wir haben jetzt noch 4,5 vor uns. Fahren aber schon eine ganze Weile hier entlang. Stetig bergauf. Alter Schwede, was sind das für Berge hier? Boah, Gottverdammt nochmal. Das sind mal Felswände. Ich hoffe, ihr seht das halbwegs. Boah, das finde ich immer wieder beeindruckend. Jetzt wird es noch ein bisschen kurvig. Geht es hier in der Links-Rechts-Kombination. Heide Blitz, ist das eine Aussicht. Guckt euch die Felsen an. Und da kommt der Staudamm. Auch nicht von schlechten Eltern. Und das Verblüffende ist, man kann tatsächlich bis hoch zum Staudamm fahren. Bis drüber. Und genau das machen wir. Und logischerweise müssen wir dafür nochmal weiter den Berg hoch. Zum Glück ist hier nichts los und das Wetter schlecht. Und die Felsen. Boah. Hammer. Echter Hammer. 14 Grad. Auch hier könnte man sich theoretisch hinparken. Fahren wir hier noch durch einen Tunnel. Ach Gott, ach Gott. Glaubst du nicht? Endlich mal trocken. In den Fels gehauen, das Ding hier. Das ist mal wieder eine coole Anfahrt. Ja, und wo kommst du raus? Direkt auf dem Staudamm. Alter Schwede. Rechts logischerweise der See. Links geht's ins Tal, von da kommen wir. Und von vorne kommt ein Auto. Ja, und wir sind ja auch nicht ganz alleine. Da steht noch ein ziemlich großes, langes Fahrzeug. Dann kommt noch ein kleines, kurzes Fahrzeug. Wir fahren an allem mal vorbei, denn wir bringen es bis zum Ende. Bis nicht mehr weitergeht, beziehungsweise hier rechts geht es jetzt Richtung Tal hinter, dafür sind wir zu hoch. Und wir fahren hier noch ein bisschen Schotterweg, denn das ist der richtig coole Spot jetzt gleich. Hier rechts ums Eck, ja rechts ums Eck, links ums Eck natürlich. Geht ein ordentlicher Wind hier und guck an, wer steht da? Den kennen wir. Oh Mann, was ein Wetter. Ja, herzlich willkommen bei Jürgen im Auto. Hier ist trocken. Hier war es auch die ganze Zeit trocken. Kai. Schön, dass das geklappt hat. Wir haben uns ewig nicht mehr gesehen, Bub. Das wird mal echt Zeit. Das war September, glaube ich, oder? Ja. Ja. Und ich finde es toll, dass du so schönes Wetter mitgebracht hast. Super geil. Na. Den Schuh ziehen wir nicht an. Ja, wir sagen mal Hallo und außerdem seht ihr gar nicht mehr so richtig was, ne? Was sagt ihr zu dem Lindauer Hell? Kann man das trinken? Eins der besten Biere in Lindau. Oh, okay, jetzt hängt die Fahne hoch. Zum Wohl. Zum Wohl. Vielleicht hilft es gegen Regen. Oh ja, das ist lecker. Inselbrauerei Lindau. Doch, kann man trinken. Ja, wir unterhalten uns hier gerade und dann kommt hier ein Friedrichshafener angeheizt. Das gibt's ja gar nicht, der ist viel zu früh. Aber er bringt gutes Wetter mit. Ich habe keine Schuhe an, sagt Jürgen gerade, da hat er wohl recht. Der Bub bringt, ja leck, guck mal da hinten, Feuerschale raus, Feuer an. Timo hätte schon viel eher kommen sollen. Jetzt haben wir hier wieder gutes Wetter. Der Knaller. Servus, Timo. Die Schweiz ist offen. Ja! Und das Wetter ist wieder gut. Habe ich mitgebracht. Ja, geil. Der hast du aber wirklich mitgebracht. Ja. Es hat bis eben echt geregnet. Geschifft wie doof. Wie Sau. Ja. Ja. Ah, ich liebe Sehr es. geil. Hast du den Blick schon Timo, sehen können? grüß kurz? dich. Schön, dich zu sehen. Mega. Oben ist mega, ne? Jürgen, grüß dich, Timo. Alles. Ja. Ja, sehr genial. Theoretisch könnten wir jetzt uns hier hinsetzen, ein bisschen was essen und einfach nur rumsitzen. Hunger hätte ich auch ehrlich gesagt. Aber wir werden dazu gezwungen, hier noch ein Stückchen zu laufen, denn es ist trocken und es sieht echt geil aus. Tolles Licht, tolle Stimmung. Die Berge hier sind schon richtig gewaltig. Also, toller Spot.
Also gehen wir mal auf Erkundungstour. Ich bin gespannt, was wir so zu sehen kriegen. Ein paar Stufen hochgelaufen und schon stehen wir am Wasser. Das sieht dann so aus. Es ist enorm gewaltig. Der See hier eingerahmt von den Bergen. Dann so zwei Pappnasen um einen rum. Der eine spielt mit einem komischen Stick und der andere redet die ganze Zeit. Ja, schön sowas mit zwei Leuten genießen zu können, die das genauso genießen. Die Straße geht hier am Ende des Staudamms noch weiter, aber ihr seht 2,60 Meter Maximalhöhe. Zottel ist 2,65 Meter, das wäre knapp. Ja, und hier wird der Stausee auch wieder ordentlich gefüllt mit Frischwasser. Zumindest mal so ein Versorgungsseitstollen, der gut Wasser bringt. Die beiden da sind schon am Fachsimpeln. Geht schon los, da haben sich zwei gefunden, habe ich den Eindruck. Und in die Richtung, nämlich Ende des Stausees, wollen wir morgen kleine E-Scooter-Tour. Denn das Team, was dieses Wochenende unterwegs ist, da haben alle einen E-Scooter. Und da gehen wir morgen Gas. Ja, jetzt machen wir noch hier einen kleinen Spaziergang über den Staudamm. Denn die zwei wissen, was sich auf der anderen Seite verbirgt. Was ganz Komisches. Wieso laufen wir eigentlich, wenn wir alle E-Scooter haben? Verdammt nochmal. Hier sind Parkplätze direkt auf der Staumauer. Also es ist völlig legal hier zu parken. Deswegen stehen hier auch zwei Womos. Und cool ist das sicherlich, aber natürlich ein bisschen unruhiger dann morgens, wenn hier Autos und Verkehr kommen. Deswegen stehen wir dann doch lieber ein bisschen hier im Schatten der Staumauer und auch windgeschützt, denn über so einen See pfeift auch gerne mal ein bisschen ein ordentlicher Wind. Tja, da stehen sie, die drei Vans. Ziemlich gemütlich beieinander im Grün. Geiler Spot, ehrlich. Absolut sehenswert. Wir sind jetzt halb über den Damm drüber und jetzt sieht man erstmal, vor was für einer Mauer wir da stehen. Wenn sich da jetzt mal irgendwas lösen sollte heute Nacht, dann sind da drei Camper ziemlich platt. So, wir kommen der Sache näher, die wir euch zeigen wollen. Seht ihr da diese Höhlen links, durchbohrt wie ein Schweizer Käse? Und in dieser hier, da hängt was drin. Und ich hoffe mal, ihr seht, was das ist. Ja, das sind Menschen. Puppen. Da kommen auch komische Geräusche aus der Höhle. Und was es genau mit diesen hängenden Puppen auf sich hat, das blende ich euch jetzt kurz als Bild ein. Wenn ihr das lesen wollt, drückt gleich die Pause-Taste. So, jetzt Timo nochmal, dass das Ding auch bläst im Wind. Ja, kommt gut. Noch ein bisschen. Ja. Oh, so, jetzt kann ich. Hier wird mal wieder diskutiert, was wir essen. Und die einhellige Meinung hier im Team ist, Kühlschränke alle voll mit Fleisch. Und wir machen jetzt noch ein Feuer, weil Jürgen wurde überstimmt. Ja, der hätte sich jetzt reingesetzt. Aber wir jungen Leute haben ihn überstimmt. Das geht ruckzuck heute Abend. Das Feuer brennt schon. Spare Ribs liegen parat. Das Bier steht bei euch. Und irgendwie bin ich hier komplett alleine. Alle sind Ausgeflogen. eingeflogen eigentlich eher. Du, ich habe jetzt eine Portion Spare Ribs. Soll ich die anderen beiden auch schon drauf tun oder heben wir uns die für morgen auf? Morgen gibt's Raclette. Ich habe 1 Kilo Käse und ein halbes Kilo Schinken. Ich heute lieber meine Spare Ribs drauf. Ja, wenn du die loswerden willst, sollten wir die heute genießen. Lecker Spare Ribs. Die hatte ich schon lange nicht mehr. Oh, der Pfannenmörder ist auch schon unterwegs. Wenn ich jetzt dummes Zeug rede, dann kriege ich die gleich mal übergezogen wahrscheinlich. Deswegen bin ich jetzt... Ey, das riecht ja nach Essen. Ey, das sind ja Bratkartoffeln. Selbstgemachte Pommes sind das. Selbstgemachte Pommes? Zum Glück habe ich überhaupt keinen Hunger. Ja, also ich finde das sehr geil, dass wir uns hier heute zusammengefunden haben. Dass Timo das tolle Wetter mitgebracht hat. Dass Jürgen hier Pommes macht und ich Feuer. Und jetzt warten wir, bis das hier runterbrennt, das Luder. Und dann gibt's lecker Essen. Ja, wir haben ja diese praktischen Pommes-Sticks und jetzt können die tatsächlich mal so eingesetzt werden, wofür die gemacht sind, nämlich für selbstgemachte Pommes. Gute Idee, stimmt. Das höre ich häufig. Was, das eine gute Idee hat oder was? Probieren wir die Dinger mal.
Leicht salzig. Aber das gibt Durst, das ist Kann man mehr gut. Bier trinken. So, ich glaube, wir sitzen jetzt lang genug und Zeit mal das Essen auf den Grill zu werfen. Und das macht wer? Genau. der es kann, Jürgen. Ja, warte mal. der es kann, ja klasse. Moment mal. Oh mein Gott, Oh, der Grill ist kaputt. der ist ja geil. Zum Glück läuft die Kamera nicht. Wie jetzt? Läuft jetzt wirklich nicht? Das kann man noch essen, das ist gut. Röstaromen. Oh, Weißt du, das Wichtige beim Schwenker ist, dass du das gut verteilst vom Gewicht her nach links und rechts, so gegenläufig. hättest du mir mal vorher sagen sollen. Entschuldigung. Vom Metzger deines Vertrauens. Gott, oh Gott, da hast du aber noch einiges dabei. He? Ja, ja, ich weiß ja, der Kai, wenn er was isst, dann hat er immer Hunger. Wir haben auch wieder richtig viel Gemüse heute. Ja, ja, genau. Gemüse ist auf dem Spare Ribs drauf. Hey, lass mal das Licht an. Das höre ich selten. Timo, du warst fürs Gemüse zuständig. Ich habe Fleisch gekauft. Ich dachte, das ist Fleisch. Wer hat eigentlich das Treffen wieder organisiert? Muss der Jürgi das so busy geschickt? Nein! Ich glaube, Das muss so, oder? ist so. Jetzt hole ich meinen Grill raus. Der steht drin. Ja, genau. Also ich werde da jetzt mal helfend eingreifen und meine Grillzange holen. Die könnte nämlich helfen. So, kommt der Grillprofi. Ich glaube, schwenken wir mal ein bisschen. So, jetzt mal Versuch, ohne ihn ins Feuer zu werfen. Stopp. Oh Gott, Ah. super. Noch mehr gestapelt. Oh, da kommt der Mond hinterm Berg vor. Der guckt sich das Elend auch noch an. Oh Mann. Ja, nachdem die fallenden Fleischstücke jetzt ordentlich auf dem Grill liegen, kommt das, glaube ich, ganz gut. Gedreht haben wir einmal. Sieht nicht schlecht aus. Aber keiner, die Handbremse ist schon beim Viertel angezogen, oder? Nee, nur Rückwärtsgang drin. Wir haben mal einen Luder vom Grill genommen. Ein Luder. Jetzt hast du mal den. Testen wir mal, Ja, ob das genau. was kann. Greif mal zu. Oh, Dürften schon fertig sein, oder? Habt ihr beide auch Appetit? Danke. Gut. wow, geil. Oder? Schau zufrieden mit deiner Grillkunst. Man schmeckt die Asche auch kaum raus. Schon super so Licht, oder Jürgen? Ja, das ist klasse, ist das. Achtung, heiß und fettig. Einbrecher. Bitte? Schaffst du das mit der Zigarette? Ja. Geht das? Was hast du jetzt noch geholt? Timo? Fackeln. Du wolltest Fackeln im Sturm. Du weißt doch, das ist später zum Knabbern immer super. Da hast du aber nur. Achso. Da leg ich aber nicht alle drauf. Ne? Wie? Holy shit. Wie viel sind das? 10, glaube ich. Letztes Mal hatten wir 4. Aber da du die alle noch weggemampft hast, habe ich gedacht, diesmal müssen wir... Haben die alle gegessen? Du hast 3, ich eine. Na, das glaube ich jetzt nicht. Das war irgendwie anders. Ich glaube, er hatte 3 Caipirinhas und ich einen. Oder so. Also jetzt kriege ich sicherlich einen Copyright-Claim, weil der andere hier Weihnachtsmusik spielt. Aber es mutet hier sehr weihnachtlich an. Wir haben wieder, oder was heißt wir? Einer, genannt Timo, hat hier wieder Lichterketten aufgehängt. Und der andere hält extra noch seinen... Oh Gott, nächstes Mal fahre ich wieder alleine. Das hält ja nicht aus. Aber es sieht recht nett aus hier. Ohne die Musik. Ja, und es sieht so aus, als sei Timo hier mit seinen Designarbeiten jetzt fertig. Und jetzt sind auch alle weggelaufen. Nachdem das Thema Lichterkette gelöst ist, sie blinkt nicht mehr, sondern leuchtet, haben wir jetzt getränklich. Wie heißt das eigentlich richtig? Haben wir jetzt leckere Getränke geliefert bekommen vom Lieferservice Timo, der hier wieder Caipirinhas gedreht hat. Wie gedreht. Das ist das typische Caipirinha-Geräusch. Ich weiß nicht, ob ihr das jetzt hört. Ich kann es leider nicht machen, meine dritte Hand ist gerade belegt. Stopp. Wenn ihr das hört, dann ist es ein Caipirinha. Und der Jürgen. Und der Jürgen. Also dann, ich sitze im Rauch. Ich sag mal zum Wohl euch allen. Zum Wohl. Zum Wohl. Dank dem edlen Spender. Ja, danke fürs Bauen. Oh
Ja, deiner hat, glaube ich, ein bisschen. Holy moly. Nee, falscher Hals. Ihr habt nur nicht genug gerührt. Ja, genau. Lecker ist er, aber man sollte ihn nicht in die Luftröhre saugen. Da kommt nicht gut. Oh, kommen mir schon die Tränen. Oh, der Zucker. Timo, warum schnaufst du jetzt genauso aus dem letzten Loch? Weil Berg runter geht's immer super. Berg hoch ist anstrengend und mit Holz. Und gleich noch mehr. so viel. Und wir haben auch wieder schöne Musik im Hintergrund. Super! Hast du toll gemacht. Du sitzt irgendwie im Rauch. In die Nähe legen, dann trocknet es schon mal. Ach, das ist gar nicht für heute das Holz, das ist Morgenholz. Wir können da schon ein bisschen was drauf tun. Da liegen auch noch ein paar Grillfackeln rum. Die können wir essen. Aber Timo hat jetzt wieder Hunger, nachdem er hier den halben Wald gefällt hat. Aber das ist Schweizer Holz, also. Ja. Tja, was wären wir ohne Timo? Ne? Da würden wir uns gleich den Arsch abfrieren. Aber so können wir die Nacht durchheizen wahrscheinlich. Und dann haben wir hier auch noch Knochen rumliegen. Die brennen ja auch super von den Spare Ribs. Aber wir haben ein Problem. Was für ein Problem haben wir? Wir verstoßen gegen Regeln, die wir uns selber gesetzt haben. Wir wollten heute ein Caipirinha trinken. Und Timo, der alte Barkeeper, der macht jetzt noch einen zweiten. Du hast doch keinen verraten. Ist das geheim? Ja. Wir gucken jetzt mal, wie du das machst. Aber ich fülle doch jetzt noch auf. Das ist ja kein richtiger Kaipi. Oh, nee, das zeigen wir lieber nicht. Das ist ja peinlich. Fusch. Aber das muss man so machen, denn ewig Eis haben wir nicht dabei. Das Eis wird jetzt doppelt verwendet. Und Trickst ja sogar noch. wichtig ist, was? Er trickst noch? Ja, weil wenn man nachfüllt, kann man ja nicht mehr die Limetten pressen oder zerdrücken. Darum nehme ich Limettensaft, aber Das ist ja voll Betrug. Aber eigentlich ist nur wichtig, dass Pitou reinkommt, weil das ist das Zeug, was... Alter, die Flasche ist schon gleich wieder leer. Nächstes Mal müssen wir... Er hat ja diesmal schon 2 gekauft und nächstes Mal dann... Aber wir haben 2 mehr am Feuer. Die wollen zwar nicht unbedingt ins Video, aber wir haben ja noch welche getroffen mit einem Defender. Die sitzen hinter uns, ihr hört sie. Schweizer. Ganz nette Leute. Wie ist der Eisstand? erste Beutel immer noch über die Hälfte gefüllt. Super. Für morgen wird es reichen. Wir müssen nicht auf den Gletscher hoch und Nachschub holen. Und die neidischen Blicke der Defender-Fahrer, wenn man an sein Eisfach geht. Da muss man nur überlegen, ob ich das drin lasse. Siehst du? Jetzt wisst ihr auch, warum man das mit dem Eis draußen macht. Oh, leck. Gewusst wie? Wir gucken jetzt mal besser nicht so genau hin. Weg. Wenn der Bildschirm leuchtet, ist das Ding an. Jürgen. Genau. So, wir sitzen immer noch am Feuer nach Mitternacht. Wir haben sämtliche Kaipi-Regeln gebrochen. Wir sind schon bei Kaipi Nummer XYZ. Moment, die darfst du da drüben nicht zeigen, das ist ein Inkognito. Die sind eigentlich gar Da nicht drüben sitzen gar keine Leute. Nee. Hier ist das Schweizer Feuer. Geheimdienst. Die Powerbank beleuchtet noch die super, wie heißt das? Lichterkette. Lichterkette. Und ja, sonst noch was zu sagen? 9. Top Secret hier alles. Also wir dürfen Oh ja. heute nicht so viel sagen. Also wir müssen höllisch aufpassen, was wir jetzt hier sagen, denn wir sind hier nicht alleine. Uch. Klappt das bei dir? Denn hier sitzt der Geheimdienst mit am Feuer. Mein Iohawk Exit Cross ist wieder aktiv, Motor ist eingebaut, kam super schnell von Iohawk und Timo, die Pappnase, hat sich auch ein Exit Cross organisiert, nämlich genau den, nur kriegt er nicht aufgebaut, weil er keinen Plan hat. So viel Unterlagen für Okay, doch, er hat es hingekriegt. Aber ich bin mir jetzt nicht sicher, ob das eine gute Idee ist, um 2 Uhr nachts mit dem Ding noch zu fahren. Vor allem ohne Helm.
Den hole ich doch noch. Ah, den holt er noch. Den hat er auch brandneu gekauft. Gestern angekommen. Hat der Bub auch Licht? UTC. Ja. Also ISBN komme ich noch mit, aber den beim Rest nicht. DDC, UTC, Super Funzel. oder Universal. Ich sehe schwarz. Los. Gut, lassen wir die mal mit dem Iohawk fahren und hoffen, dass sie irgendwann wieder zurückkommen. Ich laufe jetzt hier unter der super Lichterkette durch und sehe nicht, wo ich hinlaufe, denn es ist so hell von euch, dass ich keinen Plan habe, wo ich bin. Und wir haben 2:13 Uhr. Aber dankenswerterweise redet Jürgen immer und Jürgen ist der Fixpunkt, Ja, sodass ich immer der weiß, Nachrichtensprecher ist 2:13 wo Uhr. er ist. Dann bin ich nicht weit weg, wenn ich ihn höre. Ja, meistens so. Und ich glaube, jetzt gehe ich zurück zu meinem Caipirinha. Das war's für heute. Wir sagen gute Nacht und gucken mal, was morgen noch kommt. Hoffentlich hält das Wetter und hoffentlich morgen früh dann Sonne. Wir werden sehen. Ich wünsche euch eine gute Nacht und lasst einen Daumen hoch da, wenn es euch gefallen hat. Wir hatten auf jeden Fall einen extrem lustigen Abend. Gute Nacht und bis morgen. Ciao zusammen. Was soll ich sagen? Sorry, wieder keine Outtakes, aber ich kann euch mitteilen, wir gehen morgen wieder on Tour. You broke my heart, you made this bittersweet. Look what you did to her. Look what you done to me.